So Leute, einen wunderschönen guten Abend und ja, herzlich willkommen zurück zu einem weiteren Livestream meinerseits an diesem Dienstagabend. Wir haben es 19:02 Uhr. Ich hatte kurz gedacht, dass ich es nicht mehr rechtzeitig schaffe, weil ich den Sim nochmal neu starten musste, weil die Maus mal wieder geflackert hat. Aber ja, wir sind dann doch relativ pünktlich. Ich habe gerade vielleicht schon im Hintergrund gesehen, ich habe gerade noch schnell ein GSX-Profile hier für den Flughafen Bergamo installiert. Das hatte ich nämlich schon runtergeladen, aber ich hatte es noch nicht installiert und ja, hatte ich vergessen. Habe ich jetzt nochmal schnell erledigt. Und mir fällt auch gerade auf, dass Navigraph noch nicht läuft. Aber abgesehen davon haben wir es auch. Ich habe die Company Route eingefügt. Ich habe die Checkliste parat. Deswegen würde ich sagen, dass wir soweit ready sind für den Stream heute. Wir fliegen heute hier von Bergamo nach Rotterdam. Da ist heute ein Event, heute Abend. Startet in einer guten halben Stunde. Dann dürfte Rotterdam nämlich dann voll sein für heute. Deswegen hatte ich mir überlegt, ja, nach Rotterdam könnte man ja gehen heute. Was ist nicht so weit weg? Habe ich auf Flightradar geschaut, was denn hier nicht ganz so weit weg ist. Und trotzdem auch im Real Life natürlich geflogen wird. Und dann ist hier Bergamo natürlich auch dann in die engere Auswahl gekommen. Wir können aber heute leider nicht das Real World Callsign nehmen, weil mir da nämlich jemand zuvor gekommen ist. Ja, deswegen habe ich mir eine Alternative überlegt. Wir fliegen heute HV 6276, Transavia 85 Hotel von Mailand nach Rotterdam. 85 Hotel wäre das tatsächliche Callsign, allerdings hat das schon jemand und steht hier auch schon, also das Company Traffic jetzt gerade genau hier neben uns. Das ist Transavia 85 Hotel mit dem richtigen Callsign und ich hatte mir überlegt, das ist das Callsign von Rotterdam nach Mailand. Transavia 275 Victor und ich habe einfach 276 Victor jetzt für den Return Flight rausgemacht. Also wir sind heute nicht 85 Hotel, sondern wir sind 276 Victor. Ja. Ist schade, aber wir können es nicht ändern und ich denke, wir werden auch trotzdem damit überleben können. Es ist alles cold and dark. Wir werden hier einmal das Ganze ändern. Emergency Exit Lights. Attend Button, Voice Recorder. Landing Gear Lever down, 6 Green Lights und dann nochmal der Fault and Fire Test. Wunderbar, die Scripts natürlich auch nochmal testen. Cargo Fire. Transponder Standby und 2000. Wir haben auch gerade ATC online. Das ist der Milano Radar. Der ist für alle drei Mailänder Flughäfen hier gerade aktuell zuständig. Also für Malpensa, Linate und hier auch Bergamo. Dann würde ich sagen, gehen wir mal in den Flight Plan rein. Ich gebe euch einen kleinen Überblick. Wie gesagt, Transavia 276 Victor heute von Bergamo nach Rotterdam. Kostenex 80. Laut Simbrief auch eigentlich sehr, sehr hoch, aber ja, wir werden den einfach verwenden. Wir werden das verwenden, was uns hier der Flugplan vorgibt. Flightable 360 werden wir gehen. Zero Fuel with 59 Tons. Average Wind Component von 18 Knoten Headwind. Gibt uns eine Flugzeit heute von einer Stunde 39. Doch eigentlich relativ lang sogar für die Strecke. Muss man sagen, aber naja. 7044 Kilo. Ich habe hier jetzt nichts extra drauf gepackt, habe ich tatsächlich gerade vergessen. Deswegen, wir machen das auf jeden Fall auf 7200 runden wir das auf. Und dann machen wir nochmal 600 Kilo, nochmal eine Viertelstunde drauf. Also 7800 Kilo. Alternate ist 2,1 mit Alternate being EHRD, das ist Eindhoven. Und mit 2.8 ist jetzt hier geplant. Ich habe noch nicht ins Wetter reingeschaut, was denn hier aktiv sein könnte. Ansonsten 174 Passagiere, 1,8 Tonnen Fracht. Wie gesagt, ein Zero Fuel von 59 Tons. Takeoff Weight Estimate 65 Tons. Damit wären wir auch unter dem Max Landing Weight. Maximum Shear der Kategorie 3 heute bei Biggie, wo auch immer Biggie sein mag. Hier im Nordwesten Deutschlands in dem Hannover UIR.
Dann wohl kurz vor der Grenze, genau, hier geht es dann Amsterdam FIA rein. Ja, so viel dazu. Dann können wir nochmal einen schnellen Blick aufs Wetter werfen. Bergamo, Surface Wind Variable at 2, das war um 16:20 Uhr Zulu. Jetzt haben wir 17:10 Uhr gleich, ja, eine gute Stunde ist das ja. KVK Temperature 26, Dew 17101 von NOSIG. Der Forecast sagt uns Variable at 5, das heißt der Wind wird sich jetzt nicht groß geändert haben wahrscheinlich. Visibility 10, Few Cloud 6000, Temporarily 4000, Thunderstorm Rain, Showering Rain, es wird nachher noch richtig schlechtes Wetter hier. Um 0 Uhr Zulu, aber da sind wir natürlich schon längst raus, deswegen, ja, für uns ist das Wetter jetzt hier erstmal doch ganz gut. Dann später in Rotterdam sieht es nicht ganz so rosig aus. Die letzte Meter, die wir jetzt hier haben, ist 22019 Gusts 3.1. Das ist doch sehr, sehr windig. Also Runway 24, glaube ich, wäre das dann in Rotterdam. Varying between 170 and 260 degrees, visibility 10, light drizzle, few clouds 2000, scatter 2300, overcast 2600 feet. Also doch auch gut bewölkt. 18 Grad 1007, ja, da haben wir es auch. Natürlich Tiefdruck, immer doch relativ schlechtes Wetter. Mit temporär Sichtweite von 6000 mit Light, Rain und Drizzle. Also, ja, nass dürfte es sein. Forecast ab 12, das ist 12 Uhr Zulu, das entspricht 14 Uhr deutscher Ortszeit. Bis 20 Uhr deutscher Ortszeit am morgigen Tag. 210, 22 knots, gusts 32, visibility 10, scattered, also sehr, sehr windig. Und temporarily heute Abend 6000 Rain, Drizzle, Light Showering, Rain, Scatter, 2000 Tower Rain, Cumulus, Gewitterwolken auch zu erwarten. Becoming heute Abend 21015, also der Wind wird vielleicht dann noch ein bisschen abnehmen, wenn wir dann da gleich uns auf den Weg machen. Und ja, das ist sowieso erst morgen. Das ist erst der 20. des Monats. Ja. Die ersten beiden Ziffern hier geben immer den Tag im Monat an. Wir haben noch den 19. Wir werden auch noch am 19. da ankommen. Das heißt, der 20. das können wir ignorieren. Alternate Weather sieht ein bisschen besser aus, der Wind etwas schwacher. 1009. Was das ist, weiß ich tatsächlich nicht. Das müsste ich auch selber nachschauen. Temporarily auch Gusts, aber bessere Sicht und weniger Wolken. Ja, dann sind wir jetzt hier erstmal im Bilde. Das ist doch wunderbar. Dann würde ich sagen, starten wir jetzt auch direkt mit der Vorbereitung unseres Flugzeugs. Wir können ruhig im Overhead erstmal weitermachen. Das ist Steady Wheelwell. Können wir meinetwegen auch machen. Logo von mir ist auch. Wird langsam dunkel da draußen. Dann ist das alles guarded. Yaw-Damper. Kann man so gleich ein bisschen heller machen hier. Crossfeed Valve. Sieht gut aus. Pumps können wir noch auslassen. Das sieht gut aus. Das ist alles guarded. Ground Power on the bus. Attend Button. Refueler können wir schon mal holen. Window Heat geht an, Propy bleibt aus, NTS bleibt aus, Electric Hydraulic Pumps können schon mal angehen. Mit Voice Recorder Green Light. Voice Recorder Switch ist on, das können ja genau, wir gehen gleich nochmal ins Upper Overhead Panel, das geht erstmal auf Auto. Flight Level 360 und das können wir ruhig auf 0 lassen, Rotterdam ist doch sehr, sehr niedrig. Store Warning. Mic Airspeed Warning. Das sieht wunderbar aus. Dann haben wir, ja, die grünen Lämpchen haben wir schon gecheckt. Crew Oxygen ist da, EEC ist on. Electronic Engine Control. Das, keine Ahnung, das können wir so lassen. Mit dem dritten Funkgerät arbeite ich jetzt persönlich nicht. 2 Minuten noch für die IRSs. Das hier leuchtet auch. Tja, cool. Dann geht's hier weiter, Hektopascal 1007. Ne, gar nicht, war 1014 war das hier sogar noch. Dann können wir es hier gleich etwas dunkler machen, das blendet doch schon sehr. Hektopascal, genau, Hektopascal auch hier natürlich. Autobrake RTO, Fuel Flow, Flight Director, Master ist my side. Hier einmal 100 Fuß drauf. Ich weiß nicht, Runway Heading können wir schon mal ungefähr setzen. 280, mehr oder weniger dürfte das dann später sein. Auf der rechten Seite wurde das übernommen. Dann ist hier die Fuel Page schon jetzt automatisch offen. Ich hatte gesagt 7,8. Block ist 7,2. Minimum Takeoff 6,8. Wir machen da
ruhig 7.8 dann draus. Damit wir auch später in Rotterdam, falls dann da doch etwas voller sein wird, auch entsprechend Puffer haben. Dann können wir mit dem Boarding eigentlich beginnen. Crew brauchen wir jetzt nicht boarden. Der baut hier ab, der haut auch schon ab, wunderbar. Da ist Traffic pushing back. Company Traffic steht immer noch da. Wobei ja das Beacon jetzt an ist, also der wird sie wahrscheinlich gleich auf den Weg machen. Und wir werden uns dann hinten anschließen. So, Zero Fuel Weight nochmal schnell eintragen, bevor wir es hier vergessen. Payload. Das war 59 glatt. Enter IRS Position, natürlich. Die können wir schon mal reinhauen. Das sieht gut aus, Bremsen sind kalt. Parking Brake ist set. Das hier unten sieht gut aus, 2000 Standby hatten wir vorhin schon eingestellt. Dann nochmal etwas heller machen. Dann können wir unsere Company Route requesten und in der Zwischenzeit schon mal die ATIS tunen. Das ist 11855. Contaminate drive. You have received ATIS information. Charlie. This is Bergamo ATIS arrival and departure information. Charlie at time 1320. Kite approach ILS Zulu. Runway in use runway 28. Runway 28. Transition level 70 wind. Touchdown 200 degrees 4 knots. Stop end 200 degrees 4 knots. Wind variable between 150 and 280. Visibility 10 kilometers or more. Clouds few at 3,500. Temperature 27 degrees. 2.18 degrees. QNH 1014 hectopascal. 1014. Runway conditions code 666. Contaminate dry. Das haben wir schon gehört. Perfekt. Information Charlie. Surface windows 200 degrees. Runway 28. 1014. Dann haben wir die wichtigsten Infos, die wir brauchen, erstmal parat. Traffic geht natürlich noch an. Und dann können wir hier erstmal weitermachen. Kostenindex utopisch hoch mit 80 heute. Reserves 2,1 Tonnen. Zero Fuel at 59 haut hin. Cruising Level 360. Top of climb, wind 262 at 26. Und minus 52 degrees. Ich weiß gar nicht, was Transition Altitude ist hier. Müssen wir gleich mal nachschauen. Dann lassen wir das erstmal so drin. So. Dann brauchen wir Charts. D-Lab. Und dann Leglo, vermutlich. Das wird ja spannend hier gleich. Runway 28. Weil wir müssen hier eine Departure und dann eine Transition fliegen. Und ich habe keine Ahnung, was das für eine Departure sein wird, aber das müssen wir gleich erfragen dann. Passengers are boarding. Ja, nee, man kann das hier auch wirklich schlecht vorhersehen, muss ich sagen. Also es gibt hier wirklich
zahlreiche Leglo Departures, aber das ist jetzt sowieso Runway 10, Runway 28, Runway 10, Runway 28. Also es gibt hier wirklich alles Mögliche. Die könnten es sein. Hier gibt es auch schon wieder 2 Leglo Departures. Und dann gehen wir halt später dann über Leglo. Dann... Das wäre falsch. Über Leglo dann wahrscheinlich bis D-Lab raus. Vermutlich. Ich weiß es aber natürlich nicht. Das wäre eine Departure. Das wäre eine Transition. Okay, das sind jetzt das... Okay. Wahrscheinlich bekommen wir dann eine Leglo Departure. Und dann die entsprechende D-Lab Transition. Aber welche Leglo Departure ist halt fragwürdig. Via Transitions Arlet. Okay, Via Transition D-Lab. Sogar noch Leglo 1 Victor. Oder Leglo 1 Quebec. Oder Leglo 1 Papa. Oder Leglo 1 Victor. Das sind die 3 Optionen. Und das ist wie gesagt schwer vorherzusehen. Deswegen müssen wir eigentlich gleich mal Clearance holen. Bevor wir das machen, muss ich nochmal meinen Push-to-Talk-Button natürlich ändern. Und wir können sonst auch schon mal ein kleines Taxi-Briefing dann machen. Die Frequenz 12675. Push-to-Talk. Dann würde ich sagen, holen wir Clearance. Never mind. Simon, die moin. Milan, a very good evening. Transavia 276 Victor Information Charlie at Bergamo requesting clearance to Rotterdam. Transavia 276 Victor, Milano, ciao. Information Charlie, correct. You are cleared to Rotterdam via Leglo 1 Papa departure, D-Lab 1 Delta transition, initial climb 6,000 feet, squawk 1,000. We're cleared to Rotterdam, Leglo 1 Papa departure, D-Lab 1 Delta transition, initial climb 6,000 feet, squawk 1,000, Transavia 276 Victor. Transavia 276 Victor, Rebecca, correct. 6,000 is set, squawk is 1,000. Welcome to Malpensa. Taxi to stand 510 Das wäre via dann Papa, Yankee and Sierra, ciao. Runway 28, Leglo 1 Papa und die D-Lab 1 Delta Transition. Gut, dann machen wir erstmal schon mal ein schnelles Taxi-Briefing, das ist nicht sonderlich kompliziert. Das ist der Flughafen Bergamo von oben. Wir stehen hier vor dem Main Terminal Building auf der 211 dürften wir stehen. Runway 28 News, Pushback Face East. Und dann geht es dann über Tango. Tango dann ganz runter, Tango Alpha bis Holding Point Alpha, Runway 28. So, D-Lab 1 Delta. Wo ist die Leglo 1 Papa? Hier ist er nicht. Ach ja, okay. Also, Transition Altitude 6000. Das trage ich nochmal ein, bevor ich das hier vergesse. 6001 haben wir eine 6000. Ja, genau, wir haben 6000er Restriction. Hier. Deswegen habe ich 6001 jetzt hier gerade eingetippt, damit das hier nicht zu Flight Level 60 wird, sondern auf 6000 bleibt. Ach ne, wobei, nevermind, wir fliegen jetzt sowieso hier die Kurve. Aber es macht eigentlich keinen Unterschied, ob wir jetzt hier 6000 oder 6001 reinschreiben. Ja, dass wir jetzt hier wieder kein Netz haben, ist interessant. Angeblich. Traffic ist aber noch zu sehen, wir sind auf jeden Fall auch noch auf Wetz und das ist wieder, keine Ahnung. Ah ja, jetzt sind wir wieder reconnected, wunderbar, perfekt.
bug-free, würde ich sagen. Gut, weiter im Text. RNAV1 RMP1 for monitoring and alerting reasons. RMP1 specification is required in case of radar service unavailability or degradation. Das kennen wir ja schon aus Italien. Warning, close and obstacles. Natürlich, wir haben hier zum Norden hin natürlich sehr viel hohe Berge. Die Alpen sind dort natürlich. Und SIDS include noise abatement routings. Cool. Wir fliegen die Leglo 1 Papa, die sagt uns bei 1180 Linkskurve. Max 180 during the turn, 25 degrees off bank. Mike Echo 609er. Max 180, 4000 above. Mike Echo 611, 200, 5000 above. 180 degree left turn inbound to Leglo. Leglo 1 Papa says max 200 knots. Das heißt, wenn unsere Clean Speed höher als 200 Knoten sind, dann, oder unsere Upspeed natürlich, dann müssen wir natürlich Flappage 1 erst nochmal draußen lassen, bevor wir weiter acceleraten. Leglo 1 Papa 9%, 550 feet per nautical mile. Das entspricht so 1300 bis 1800 Fuß die Minute. Das sind wir durchgegangen, wir crosschecken das gleich nochmal im FMC. Ich würde vorschlagen, dass wir APU schon mal anwerfen. Ich glaube, Boarding dürfte auch schon abgeschlossen sein. Sieht gut aus, Treppen sind schon weg und alles. 1180 feet. Left turn Mike Echo 609, 184,000. Sieht gut aus. 611. 200, 5000. Left turn Leglo. 200. Sieht gut aus. Und dann Flight Level 120 und or above. Da steht dann hier noch via Transition D-Level 1 Delta, die wir gleich fliegen werden. Flight Level 120 or above at Leglo. Dann geht's weiter mit der Transition. Das ändert sich nicht. Es geht ja nur noch von Leglo inbound D-Lab, D-Lab 160 or above. Runway 35 right. D-Lab, ja, perfekt. So, Altitude 6000 feet ist set. Dann sind wir damit soweit fertig. APU. Ups, das wollte ich nicht, das wollte ich. Wheelwell kann schon wieder aus. Genau, Terrain ist on, können wir ruhig auf beide Seiten setzen. Ja, ist eine reine RNAV Departure. Wir können sonst ruhig nochmal den Localizer für die 28 tune. 108 ist Miss 7. Und Bergamo 11105. Runway heading 282 degrees is set. Transavia 85 Hotel, wind calm, runway 28, clear for takeoff. Runway 6, clear for takeoff. Thanks. Schon so weit gescrollt, 282. Cool. Dann geht's hier weiter. Die Piste ist insgesamt 2874 Meter lang. Takeoff Weight, was haben wir? 65 Tons. Machen wir einen Takeoff 1, Climb 1, ganz klassisch. Flaps 5. CG 140, 141, 148. Is now set. Ja, dann haben wir das soweit. Und ich würde sagen, wir können den hier machen. Und genau, Parkbremse ist gesetzt. 2 blue, 1 red. Das wird removed. Und dann geht die Leg Page einmal auf. Before start checklist. Flight deck door is closed and locked. For you, we've got 7.8. The pumps are on. Passenger signs on. Windows are locked. MCP VT148 runway heading 6000. Takeoff speeds 140, 141, 148 is set. CDO pre-flight completed. Rudder and aileron trim is free and 0. Taxi takeoff briefing completed. Down to the anti-collision light.
Transavia 276 Victor requesting push and start. Transavia 276 Victor, push and start approved, runway 28, QNH 1014. Push and start approved, runway 281014, Transavia 276 Victor. Cool. Anti-collision light is on, checklist complete. Company Traffic dürfte schon längst raus sein jetzt. Face East bitte. Brakes released. Start number 2 and 1 in sequence. Dann gehen die Packs einmal aus. LPU Bleed geht an. Start number 2. Master Caution Dual Bleed. Ganz normal. Transavia 85 Hotel, climb flight level 160. Climb level 160, Transavia 85 Hotel. Siberia 2028, no further ATC, monitor Unicom 122.8, ciao. 122.8, Siberia 2028, buona serata, thanks for control. Voice recorder switch ist jetzt Auto. Start get out, start number 1. Isolated Pack können wir uns heute sparen bei 18 Grad. Deswegen können wir gleich die 1 auch anwerfen. Fuel. Genau, wir müssen uns auch wieder in Erinnerung rufen, dass wir Max 180 haben als erste Restriction. Das heißt, wir können sowieso nicht so viel Gas geben. Wir müssen dann erstmal 180 baggen. Transavia 85 Hotel, climb flight level 200. Climb level 200, Transavia 85 Hotel. Start cut out. 2 good starts. Bleed geht aus, APU geht aus, Start Switches continuous. Propede, das sieht gut aus. Packs Auto. Isolation war auf Auto. Recall. From present position, direct T-Lab. Transavia 85 Hotel. Lovely. Auf den Kollegen da unten warten wir jetzt noch, dass er uns dann hier gleich unser Freizeichen gibt und dann können wir uns so gleich Richtung Startbahn 2.8 bewegen. So, Rotterdam ist jetzt was online gekommen, das sieht ganz gut aus. Im Ground gibt es gar nicht in Rotterdam, das ist alles dann der Tower-Lotse. So, da ist er. Perfekt. Flaps 5. Have a good trip, thank you. Green light, flight controls, left, right, neutral, aft, forward, neutral, rudder, left,
right and neutral. Cool, dann können wir noch einen Trim setzen, 5.73 Units. Und die B4 Taxi Checklist lesen. Generator is on, probe heat is on, NTI is off, not required, isolation valve auto, engine start switch is continuous, recall is checked, auto brake RTO, engine start lever is idle detent, flight controls checked, ground equipment is clear. Transavia 276 Victor, request taxi. Transavia 276 Victor, taxi to holding point Alpha, runway 28 via Tango. Via Tango, holding point Alpha, runway 28, Transavia 276 Victor. Brakes released, taxi, turn off lights on. Transavia 85 Hotel, no further Takeoff kommt wirklich gut aus. 122.8. Ciao, buona serata. Für uns jetzt geht's über Tango bis Holding Point Alpha, Runway 28. Einfach nur geradeaus. Ganz simpel, nichts Besonderes. Am besten bewegen wir uns auch heute nochmal und nicht erst morgen. Und ich mache in der Zwischenzeit meine Rollläden nochmal ein bisschen hoch, weil das langsam noch echt dunkel wird. Also im Real Life meine ich jetzt. Cool. Ich glaube, ich habe sogar diesmal dran gedacht, in Volanta. Jawohl, Flug ist in Volanta drin. Nicht wundern, ich habe in Volanta das tatsächliche Callsign aus dem Real Life notiert und nicht das, was wir hier auf VATSIM jetzt verwenden. Genau, Terrain, da denke ich, sieht man es ganz gut. Terrain ist unser größtes Problem am heutigen Tag, unsere größte Gefahr. Das Wetter sieht, ja wie gesagt, noch ganz nett aus. Warum auch immer hier ein Schild direkt auf dem Weg steht. Sehr auch interessant. Dann können wir schon mal die B4 Takeoff Checklist lesen. Flaps 5 Green Light, Stabilizer Trim 5.73 Units and set. So, hier ist auch schon der Cat 2 Cat 3 Holding Point. Da können wir heute aber getrost vorbeirollen, denn das Wetter ist gut. Transavia 276 Victor is ready for departure. Transavia 276 Victor, wind is calm, runway 28, clear for takeoff. Cliff takeoff 28, Transavia 276 Victor. Cool, Cliff takeoff. Auto throttle LNAV. Kurz nochmal reviewen. Straight ahead 400 feet AGL left turn. Track 222 degrees, Mike Echo 609er, max 184,000 above. Transponder, so. Ja, Approach sieht gut aus. Runway sieht, ja, kann ich jetzt nicht ganz sehen, dürfte aber auch frei sein. Dann können wir auch ruhig einen Rolling Takeoff dann jetzt hier gleich machen.
Right takeoff. Da ist der Button. Stabilize, set takeoff thrust. N1 heading select Toga. Thrust set. Checked. Throttle hold. Deporting. Positive rate of climb. Gear up. Enough. Left turn. Bug 180. N1. $4,000 above. Transavia 276, Victor identified, 2,800 feet, continue climb to flight level 200. Continue climb to flight level 200, Transavia 276 Victor. Flight level 200 is set. 4,000 or above haben wir auch im Sack. Warum alte Choir? Das macht keinen Sinn. Dann gehen wir in Level... Ja, okay, ich kann... Oh mein Gott, alte Choir. Kann ich nicht in Level Change gehen. Transavia 276, Victor, direct to D-Lab, no speed restriction. Free speed direct to D-Lab, Transavia 276 Victor. Transavia 276 Victor, confirm that'll be a right turn. Transavia 276, Victor, affirmative, right turn direct to D-Lab. Okay, we'll turn right direct to D-Lab, Transavia 276 Victor. Speed to 50. Level change N1 MSP speed. Flaps 1. Und Standard natürlich. Passing Level. Before the 759, Passing Level 80 for Level 200. QNH1014. Flaps up. Ich weiß nicht, warum er so früh in den Capture Mode gegangen ist, alte Choir. Das macht keinen Sinn eigentlich. Unable next altitude. Haben wir notiert. Das heißt 160 or above bei D-Lab wird er nicht schaffen. Wobei er doch, das sollte eigentlich. Okay, vielleicht gerade so nicht. Command. After takeoff,
checklist, passing 10. After takeoff checklist, engine bleeds on, packs in auto, the landing gear is up and off, the flaps are up, no lights. Dann können wir hier nochmal auf den Flughafen blicken. Bergamo hier zu unserer Rechten. Auf der anderen Seite haben wir dann Mailand. Da weiter hinten dann Großraum Mailand. Ja, doch 160 above wird bei D-Lab wird er packen. Wenn wir das hier einmal kurz deleten, stellen wir fest. Ja, oh mein Gott, jetzt habe ich es. 171 bei D-Lab, das heißt, da werden wir auf jeden Fall hoch genug sein. Trotz Shortcut. Es blendet doch alles schon ganz schön, deswegen ruhig mal etwas dunkler machen. Transavia 276 Victor, non padre TC, monitor Unicom 122.8, ciao. Unicom 1228, Transavia 276 Victor, bye bye. Ja, dann können wir auch ruhig dann Wiener jetzt auch engagen. Ich denke, jetzt erkennt man auch ganz gut, warum es diese 160 or above gibt hier bei D-Lab. Okay, was auch immer das soll. Ja, super. Ach ja. Winglight kann natürlich jetzt auch raus. Ich muss sagen, ich finde dieses blaue Licht irgendwie so ein bisschen ätzend. Das passt irgendwie nicht so, ich weiß nicht. Das hat hier an den Rändern so blau schimmert. Ja, das ist irgendwie Mist. Ich weiß nicht, kann man das vielleicht irgendwie steuern oder so? Das wäre natürlich klasse. Auto Cruise Ground Services. Doors. Nee. Nein. Das ist es aber auch nicht. Nö, kann man nicht. Schade. Na gut, dann haben wir jetzt eine gute Stunde vor uns. Und ja, ne, wir können ruhig jetzt auch höher gehen. 360 ist set. Und ich habe gesehen, dass Pascal vor kurzem wieder was Neues hochgeladen hat. Da würde ich vorschlagen, dass wir da jetzt mal reinschauen.
Aber wieder ist mein eigener Stream direkt auf der Startseite. Ich verstehe das nicht, warum der eigene Stream, das macht irgendwie, leuchtet mir irgendwie nicht ein, weil ich meine, man überträgt das ja selber, das macht ja keinen Sinn. Wenn ich jetzt hier reingehe und das, ne? Wisst ihr, was ich meine? Aber es geht um das hier. Und zwar What are pilots doing on a 12-hour flight? Und das interessiert mich. Ich habe so eine gewisse Idee, was da jetzt so vorkommen könnte. Aber ja, mich interessiert, was er natürlich dazu zu sagen hat. Ah, noch mehr Werbung. Schön. Schön, schön. Video ist wie immer unten verlinkt jetzt auch. Ach ja, TUI-Werbung. Warum auch nicht? So, wir müssen jetzt erstmal so machen. Netflix, are they sleeping? Well, that's what we're going to cover today. But first, we're going to fly to Fort Myers. Fort Myers. Maxler, moin. In the summer months, right now, this hurricane season. That means we've got a really, really humid weather daytime, 36 degrees something, and at night we've got around 25 degrees. And that is the hurricane season in Fort Myers. So there are a lot of thunderstorms build up during the evening when we arrive there. And so we plan to take a lot more fuel in the summer months because of diversion. The other factor which the company plans is 3 pilots instead of 2. Normally we flew with 2 pilots, now we fly with 3 pilots. Because in the case of a diversion, you do not know where the diversion may end. So we need an extended duty time, and we get that by planning 3 pilots. Other than that, the flight is pretty simple. Around 10 hours with 3-pilot cockpit, 8 pilots in the crew, yeah. 8 cabin managers. Einfach 8 pilots. And yeah, got a really, really long layover. We're staying there till Saturday night, and then we'll arrive at home Sunday morning. Das ist viel. Was it morning? No, I think around 12 p.m. Nothing much else. I've got 1 hour to the briefing now. I'm gonna get a coffee and then get the briefing started with the crew. Ja, Musik natürlich. Was auch sonst. Aber klar, es ist schon Vibe. Okay. Wieder perfekt das Video angehalten natürlich. Ne, ich meine natürlich, es ist schon Vibe, wenn man solche Szenen sieht und dann entsprechende Musik, die das natürlich nochmal unterstreicht. Ja, ich kann da im Prinzip ein Lied von singen. Letztes Jahr Musik noch in der Schule gehabt, mittlerweile nicht mehr tatsächlich. Ja, jetzt habe ich meine Musikkarriere in der Schule abgeschlossen. Konnte jetzt abwählen. Aber das war unter anderem auch Thema. Yes, everyone. Unfortunately, I wasn't able to do any video this last evening because I was over and out. Just got something to eat with the colleagues because one of the colleagues had her birthday, so we celebrated that for a bit and then I went to bed. Now it's day 1 of the layover, and as promised I stated that we're gonna talk about what are pilots doing during a cruise. Are they watching Netflix? Are they sleeping? We're gonna get into that in a second. But first of Ich finde dieses Prinzip von ihm eigentlich immer ganz cool, dass er in Deutschland anfängt, irgendwas anzuteasen, das wieder so ein bisschen einzuleiten. Dann wird irgendwo hingeflogen und wenn man dann da ist, dann geht's um das Eigentliche. Und dann wird wieder zurückgeflogen, dann wird wieder so ein bisschen das Auto gemacht und dann ist vorbei. Das ist eigentlich echt so eine ganz gute Kombi. Well, I want to talk a bit about the flight yesterday. So when we came here, everything was smooth. We got some thunderstorms at 5 p.m. We were scheduled to arrive here at 1900, so 7:20ish. And at 5 p.m. I printed NATIS for Fort Myers and Tampa, which was our alternate airport, and it was down under. So many thunderstorms everywhere, but we already knew that by our charts. And then we came here, everything was nice. We planned runway 06, but approach to Fort Myers then gave us runway 24. That was a bit. Ja, nochmal schnell Runway Change. Swiss 134.6. Swiss Radar, good evening. Transavia 276 Victor, passing 262 with you. Transavia 276 Victor, Swiss Radar, identified. Climb flight 360. Climb 360, Transavia 276 Victor.
Ja, 360 Reset. Wir werden auch wirklich nicht lange in dem Luftraum bleiben, denke ich. Ich weiß nicht, wobei doch, wir fliegen jetzt durch Deutschland. Oder durch die Schweiz erstmal und dann durch den Westen Deutschlands. Das heißt, wir werden jetzt auch noch länger etwas Lotsen haben. Currently flight level 267, descending 4,000 feet for the ILS 22. Top is 29 Delta Charlie says radar identified. Maynard 1 Romeo arrival, descent flight level 1. Of a bomber there, cause 06 we would have Better gone into one downwind Romeo and then arrival, join descending basically the 110 ILS runway to 06. But since they cleared us for 290 24, that means it was a straight in approach. We were way too high because nobody told us before that we're gonna land there. The 8 is even stated runway 06, but I guess they had runway change shortly on notice, so yeah, we had to cope with that. But it was all fine. I was pilot flying, really nice visual approach. Speed Brake und gib ihm. There we got some delay vectors to get rid of the height, and then basically straight in visual approach. That was a really nice. Did a good landing there, proud of that. But now what do pilots do during a cruise flight? So I'm going to start off with telling you when we start basically from gear up to cruise, in cruise and downwards. When we take off in Frankfurt, let's just take for example the flight from yesterday. So we took off in Frankfurt, and there's a lot of things we pilots do during the climb out, obviously. We got a lot of stuff to do in that moment. I was pilot flying, the captain was pilot monitoring. So the first rules is basically pilot flying controls the aircraft. Pilot monitoring does basically fuel checks and ATC. So he communicates, ja, alles klar. ATC. So first of all, during climb out, obviously ATC communication, we get climbs, we get headings to circumnavigate weather, other aircraft. So that's all happening during climb out and in cruise later as well. But on top of that, we have to plan for an Atlantic crossing, because we went into the Atlantic airspace behind France. So we left off Brest, we left France onto the Atlantic Ocean. And for that, Er hat doch dann relativ südlich den Atlantik betreten. we need a clearance as well. So the first thing we do 1.5 hours if we're talking Shenwick here, for example, but that varies with different Atlantic sectors, when you have to contact them and how and blah blah blah. So we all check that. When do we have to contact them? Mostly that's done in the briefing already. We knew we're gonna reach Itiki in 1 hour 20 minutes after takeoff, so we just got our oceanic clearance. Then after we got the clearance, we have to check that the clearance is basically the same which we have in our flight management system and on the iPad. We have to cross-check everything. There are a lot of Alles checklists double-checken regarding natürlich. that one called NAT HLA checklist basically, and ETOPS checklist. But nevertheless, so we got the oceanic clearance, and then the calmness comes in the cockpit a bit. So during climb out, it's still a bit stressful. We have to do ATC, we have to get the clearance, we're talking to the cabin, we're talking to, I do my flying stuff, we get climbs, descents, left, right, weather maybe even. But when we reach cruise altitude, the calmness comes into the cockpit a bit. Most of the work is done at that moment. We got our clearance and everything. But what are we doing during cruise flight then? So after we reach that top of climb? Well, I'm in Fort Myers here right now. We've got a 4-day layover, and it would be a bummer if I wouldn't take you along on that as well. And maybe we're gonna even see a rocket launch from Starlink at Kennedy Space Center. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. In that video, so definitely stay tuned for that. And I'm gonna come to the cruise flight in the lake. Ja, doch, ich glaube, ich habe kurz in den Livestream reingeschaut von dem Rocket Launch. Aber ich weiß gar nicht mehr, was sie da hochgeschickt haben. Naja. It's part of the video. Let's go! Right, heading 270, Dr. 290, Dr. Charlie. Okay. Here in vacation took us to that little boathouse here, which is really nice. You've got basically a pier dock and a pool there and a bar, and we're gonna have a sunset dinner here later, which is really nice. Ja, der Fokus nicht ganz jetzt gut gesetzt. Nice. So enjoy the layover. Romeo arrival, runway 22, descent flight level 160. I keep the 3 Romeo, runway 22, descent flight level 160, behind 4. Contact arrival 135, 225. Goodbye. Set at the beach, always something special. Yeah, mate. Musik. Beyond 5 hotels, it's radar identified. Eurowings 905, Alpha Whiskey, contact arrival 135, 225. 135, 225, Eurowings 905.
einmal sagen, ich hätte so Schiss in den USA zu fahren, weil da gefühlt, also Auto zu fahren, man jetzt, weil da gefühlt noch mehr Idioten als in Europa sind und, ach, keine Ahnung, die... Ich habe mir mal ein Video angeschaut, einfach aus Neugierde, wie denn verkehrsmäßig das Ganze dort aussieht. Ich meine, es gibt halt so Standarddinge, die eigentlich, die man weiß, wie zum Beispiel das Rechtsüberholen da absolut legitim ist. Aber deren Verkehrszeichen sind ja, das ist ja absolut nicht das, was wir hier in Europa und in den meisten anderen Teilen der Welt haben. Sondern effektiv sind das einfach nur große Schilder, wo was draufsteht, an das man sich halten muss. Und ja, keine Ahnung, wenn die da schon teilweise mit 15, 16 Jahren alleine ihr Auto da fahren und man an roten Ampeln immer rechts abbiegen darf, es sei denn, es ist explizit verboten. Und da teilweise Schilder stehen mit Parkanweisungen, die sich selbst widersprechen, dann weiß ich nicht, ob ich das wirklich so machen möchte. Aber naja. Unica 122 Decimal 8, Transavia 276 Victor. So, da sind wir auch schon wieder raus. Top of Climb nicht mal erreicht. Na, das ist nur der Paderborner Sektor von Langen, der gerade online ist. Also nur der Sektor für Köln, Düsseldorf, Münster, da oben die Ecke. Weiter im Text. Hey there everyone, we just came back from a fantastic other day. It was the second day, full day of the layover basically. Today we just went to a beach and then we went down to the pool and jammed a bit to music. And now the plan is to go... Check. MCP speed, vertical speed. Alt acquire. Alt hold. VNAV, FMC speed, VNAV path. Sowas liest man gern. Top Golf and later into a bar or something. And yesterday was a fantastic day as well. We went, the captain knows his way around here in Fort Myers, so he showed us a couple of beaches. We went to Cape Coral and stuff like that. And so yeah, so far layover 10 out of 10, and let's see what Top Golf brings tonight. So, reaching cruise altitude, which happens basically most of the time half an hour after we get up in the air, so after we lift off. And reaching cruise altitude, obviously there's not that much to do as during a climb bout. But we still have to circumnavigate weather pretty often over the Atlantic. We cross-check the fuel, that's all the pilot monitoring. A really important thing is alternate planning. If something would happen, where would we go? So me as a pilot flying, my role is basically, I get the weather printed out by the pilot monitoring, or I do it myself, and I basically check through the whole route. Each time I switch alternate, which alternate would I take now? Is the weather good at that airport? Can I land there? Which runway is in use? So I basically print out the weather for the next 4 alternates, for example. Coming over the Atlantic, gonna come to that in a second, it's not that, there are not that many airports, so you kind of have to settle with those 3 which there are. But Das ist... Aber sind die wirklich so weit draußen, die Azoren? Ja, vermutlich, oder? Ja, ich meine, wenn man hier sowieso Richtung Süden fliegt, Richtung Florida, Fort Myers, dann kreuzt man, oder dann betritt man natürlich den Luftraum etwas weiter südlicher. Und ja, als wenn man jetzt hier oben dann über das Vereinigte Königreich rüber, und dann hätte man ja hier oben noch Keflavik, und dann hätte man dann hier oben noch
Iqaluit hätte man hier oben noch. Ja, da hat man natürlich ein bisschen mehr Auswahl, als wenn man hier doch relativ weit südlich fliegt. Naja. I print the weather out for the next 4 alternates. Then I see what the weather is like. So next to the weather printouts, I always write the runway in use, the length of the runway, the type of the approach. So in case that something would happen, I know exactly which runway would be in use, how long it is and which weather we've got there. Next. Ja, Preparation is key, würde ich sagen. Also Vorbereitung ist hier wirklich alles. To that one that I write it down on my weather sheet basically, which I've got in front of me or next, left to me, I go into the FMS and I create equal time points. That's done via the data page, equal time point. And for example, I chose, yesterday I chose, I think it was Brest and Lajes, which is in the Atlantic already. I created an equal time point with the wind inserted, so the aircraft creates point at which I know from that time on, including the wind factor, I need to go to that airport or I can still turn around. If I overfly the equal time point, obviously I have to go to Lajes. If I didn't, I go back to Brest or Porto. Yesterday. So when I overfly it, I do the same procedure again. I take the next one, which was Lajes and then Bermuda, which is a really long stretch of a way. But that's basically what I'm, as a pilot flying, am doing. Other than that, in cruise flight, the pilot monitoring has ATC. And over the Atlantic, we've got different sectors. If I show you here, so basically, we entered the Atlantic Ocean here into Shenwick yesterday at Itiki. 1.5 hours earlier, we have to get the clearance to enter the ocean. 1.5 hours earlier? Echt? Ich dachte immer so halbe Stunde. Aber 1,5 Stunden ist doch schon eine Hausnummer eigentlich. Oceanic airspace basically. Then we went through Shenwick. We have to talk to Shenwick over HF to get a CPTLC and Zell call check. We do that. Then we have to do the same thing in Santa Maria again. We have to do the same thing in New York again. And then basically waters here and then we are into Florida. So when we're sitting there, we're not watching Netflix or anything. The thing pilots always want to do Okay. is stay ahead of the aircraft. Know exactly if something would happen right now, what are we doing at that moment? And that's basically our main part during cruise flight. So the pilot monitor, like I said, he has to check in with all the different oceanic sectors. While there, if maybe turbulence are happening, we talk to other aircraft. Is it better at that level? Is it better at that level? If we've got an aircraft right in front of us, we apply a slop, which means it's basically an offset 1 mile to the right or 2 miles to not fly into their wakes, that we do not have a kind of a turbulence there. So we basically always planning ahead. What would we do? How can we circumnavigate that? How can we do that? And but that thing is an Atlantic procedure here. If we're talking Africa, for example, when I'm flying to Mauritius or to Windhoek, or even to the Maldives when we go over Dubai and everything. That's a whole different story there, because we've got a lot more en route planning in that moment. Because if you look at a chart, like I said, Jetzt kommt wieder das iPad. over the Atlantic, those sectors, they're quite big. You see, we flew through that one for 5 hours, through that one for 2 hours, for that one for 3 hours, I don't know, approximately right there. And if we go down here, when we fly to Africa, Africa's right there, and we go through those sectors, and if you click here, you see, for example, Mogadishu FIR. It's stated that we have to contact them 10 minutes prior, and then we have to contact them some minutes prior, and them some minutes prior. So if we are basically flying to Africa, we have to cope with a lot of in-flight, how do I put it? Basically, we have to check all the different country regulations. When do we have to contact them and how? And in Africa, there's another thing. Since ATC isn't on the standard level of like America or Germany or Europe, we have to do in-flight precision broadcasting basically, which means basically every 10 minutes or reaching a boundary or entering a boundary, leaving a boundary, we have to do an in-flight precision podcast on 126.9, which is basically a normal frequency where every pilot does it. 126.9er. Okay, das wusste ich auch nicht. So, also grundsätzlich, was ich nicht so beherrsche, sind so Afrika-Procedures. Weil mir schon klar, dass viele, wie er gerade schon gesagt hat, viele Länder nicht wirklich ATC haben und Air Traffic Control da so ein
so ein Ding für sich ist. Radar ist da eine Seltenheit. Also Ägypten hat noch, Marokko hat noch, im Süden findet man noch was mit Südafrika und zwischendurch noch einige Länder, aber ansonsten war es das im Prinzip auch schon und da muss man sich dann natürlich irgendwie helfen. So that we pilots have a situational awareness with the other pilots where we are compared to each other right now. We state the airway, the height, south, northbound, and basically the current waypoint, the next, and the next after that one. So that all the aircraft in the vicinity of us know which way we are going. So we have to talk to them sometimes to figure out the level which we should fly in, that we don't take up their level, for example. So a lot of planning goes into a cruise flight basically, and that varies, like I said, quite a lot with crossing the Atlantic, flying over Africa, or flying to the Maldives, for example. And of course we're not sitting there 12 hours talking to ATC or talking to other aircraft. When we're not talking to ATC or doing fuel checks or circumnavigating storms or anything, we basically talk to each other, obviously. We talk quite a lot up there. And so you get to know the other person quite fast, quite well, and sometimes even a bit too much. But okay. Jetzt wird mich interessieren, was er damit meint. I like that. So I must say, when you're being a pilot, you gotta be quite good in socializing, I would say. But if you're not at the moment where you start out your career, I guess you will learn it really, really fast. Other than that, on night flights, yes, we are allowed to sleep, basically. That's not sleeping. That's more a controlled rest, we call it, where we ask the other pilot, if we all know, we all been tired as hell. So we ask the other pilot, are you fit enough? Then you are allowed to do if he says yes, then you do an in-flight controlled rest, basically. And that is I do it often for half an hour, so I start the timer. And then I try to sit back, put the chair back, maybe put a sleeping mask even on, and just close your eyes for half an hour. And that basically is our controlled in-flight rest. We let the... Also, genau, das ist nicht so, man pennt da jetzt nicht keine Ahnung, 6-Stunden-Schicht durch oder so. Sondern man versucht dann auch wieder aufzuwachen, oder was heißt man versucht? Man wacht dann auf, bevor man in irgendwelche Tiefschlafphasen gerät. Aber sonst hat das natürlich keinen Sinn. Ja, diese Naps sind natürlich dazu da, um dann auch am Ende wieder mehr Energie rauszuholen. Wenn man dann gerade 3 Stunden geschlafen hat, mitten in der Tiefschlafphase ist und dann aufwacht, dann ist man natürlich noch verklatschter als vorher und dann hat man den Sinn natürlich komplett verfehlt. Cabin crew know on night flights, so they're gonna call us every half an hour to check on us during night flights when we're doing that, just as another safety factor. But that half an hour recharges my batteries as hell. That's so good, because I feel fit for another 2 or 3 hours after. Das kann ich auch machen. Ich habe das auch schon gemerkt, wenn ich nach der Schule auch wirklich mal richtig platt bin und mich dann kurz hinlege. Ich mache immer 20 Minuten. So 20 Minuten Naps. Ich lege mich hin, ich mache die Augen zu, ich stelle einen Timer auf 20 Minuten. Und dann, wenn der Timer losgeht, dann brauche ich erstmal so 5 Minuten, bis ich dann wieder wirklich da bin. Und danach merke ich aber, dass es auch mir wirklich besser geht, dass ich ausgeschlafen habe, mehr Energie habe. Habe ich für mich so entdeckt, ist ein Lifesaver, so ein bisschen, finde ich. Aber ich habe auch gemerkt und auch gesehen, dass das nicht jeder kann. Also, keine Ahnung, man sollte es auf jeden Fall mal ausprobieren aus meiner Sicht. Having napped for 30 minutes. And then of course we've got other flights where we are 3 pilot cockpits. So basically on those flights we got a we haven't got the controlled rest, or we can do it even, but basically we've got a real break where I can go to my bed. Like when we came here, we had 3 pilot cockpit, each of us had 2 hours and 50 minutes of break, which was really nice. Aber so ein schönes Rest-Compartment gibt es auch nur auf dem 330-300. Der 330-200er, da wird man dann in die Business Class gesetzt. Hat da keinen eigenen Raum, aber der 300er hat das. Zumindest bei Discover Airlines. Because then you go out of the cockpit seat, you go into a separate area, you can rest. So if I got the 3-hour break, most of the time on day flights I sleep around an hour, and on the other 2 hours I watch Netflix or anything. So I do watch Netflix during cruise flight from time to time, but not when I'm in the cockpit. Because in the cockpit, like I said, you can get yourself busy with planning ahead of the aircraft. Yeah. That sums basically up our cruise flight. I was all over the place in that video, I think, but I hope you got the point of it. Hi there.
Aber irgendwann hat man doch auch mal Netflix durchgeschaut, oder? Wenn man dann vielleicht 2 Stunden schläft und 2 Stunden Netflix schaut von seinen 4 Stunden Rest. Dann, keine Ahnung, man hat doch bestimmt irgendwann Netflix durchgeschaut, oder? Es sei denn, man hat vielleicht so eine Serie, die man immer und immer wieder schaut. Naja. Layover is done and it was a By the way, die Farbe ist immer noch mega geil. really nice one. We had full days here, which was fantastic. We did a lot of stuff with the crew, which was really nice. And but also, every good time comes to an end. That means we're gonna fly home now. Flight time is 9 hours instead of 10, like coming here, because we've got the jet streams on the way from west to east. So that means that we're flying a bit more up north this time, basically along the east coastline of America, and then all the way over the Atlantic to France, and then Germany. That's the plan. I've got everything packed so far. I'm gonna head home. I hope you enjoyed this video about what pilots do in a cruise flight. I did. If you did so, be sure to smash that like, hit that subscribe, and set the bell. And I guess I'll catch you in the next one. See ya. Ja, klasse Video, wie eigentlich immer. Wie gesagt, Link dazu unten, falls ihr da auch nochmal reinschauen wollt. Könnt ihr das gerne machen. Ich sehe gerade, wir haben so ein bisschen Traffic hier aktuell. Ups. 1000 below, 1000 above. Der ist level. Ja, der ist 10 Mal in die Richtung und 1000 below. Ich sehe aber nichts leider. Da ist er. Da rauscht er vorbei. Perfekt. Es ist hier schon voll eigentlich. Aber klar, wir sind auch im deutschen Luftraum. Ich weiß gar nicht, wo sind wir denn? Da sind wir jetzt. Ja, so ein paar Meilen östlich von Frankfurt. Wir werden dann gleich links abbiegen. Genau, da sehen wir Frankfurt 40 Meilen südöstlich. Ja, perfekt. Genau, jetzt weiß ich auch wieder, was ich eigentlich noch machen wollte. So, da gibt es ja so ein worldgeographygames.com, so eine Website, da gibt es so ein Quiz. Ich schreibe nämlich morgen einen kleinen Test über Ozeanien und wo sich da die einzelnen Länder befinden. Und dann kann ihr jetzt hier die Zeit nochmal nutzen und nochmal ein bisschen was üben. So, Vanuatu ist westlich von Fidschi. Fidschi ist genau dort. Fidschi kann man eigentlich immer ganz gut erkennen. Australien natürlich, Mikronesien ist hier oben. Tuvalu ist nördlich von Fidschi. Palau sind die paar Inseln hier noch westlich von Mikronesien. So umzingelt von Indonesien. Im Prinzip Samoa, die zwei hier im Osten. Neuseeland natürlich kennt man. Papua-Neuguinea, die östliche Hälfte der Insel Neuguinea. Nauru, dieses eine kleine Ding da oben, spricht man auch Nauru aus. Also nicht Nauru oder so, sondern Nauru. Kiribati hat hier doch eine sehr, sehr große Fläche und mit sehr, sehr vielen Inseln. Tonga, ebenfalls östlich von Fidschi. Die Salomonen zwischen Vanuatu und Papua-Neuguinea. Und die Marshallinseln hier oben. Perfekt.
Alles richtig. Ja, das war doch so einfach eigentlich, oder? Das Problem ist aber von diesem Quiz her, die Karte ist auch sehr, sehr stark vereinfacht eigentlich und wir kriegen dann natürlich im Test vermutlich eine andere Karte, die jetzt nicht genau so aussehen wird. Da muss man dann so ein bisschen improvisieren, was denn Fidschi, was Samoa, wobei Fidschi nicht, Fidschi ist eigentlich nicht das Problem. Aber welche von den Inseln hier dann immer noch zu welcher Gruppe gehört, zum Beispiel. Oder welche Insel hier noch zu den Salomonen gehört und welche schon zu Papua-Neuguinea. Das ist also das Problem. Marshallinseln, Kiribati, Fidschi, Mikronesien, Palau, Tuvalu nördlich, Neuseeland, natürlich Australien, Tonga, verdammt, der war's. Samoa ist es hier, genau. Nauru, Papua-Neuguinea, Vanuatu, perfekt. Diese Soundeffekte sind auch wild. Ja, keine Ahnung. So schrecklich wird der Test morgen wohl nicht ausfallen oder aussehen für mich. Sind eigentlich die Seatbelt Signs aus? Nee, jetzt aber.
So, ich würde vorschlagen, dass wir uns jetzt mal langsam um den Approach kümmern. Top of Drop ist da schon in Sicht. Ich weiß nicht, ob wir vielleicht sogar schon ATIS empfangen können. Da ist eine online. 128565. Jetzt kommen wieder die 8.33 Kilohertz Frequenzen hier in Sicht. Ja, das ist jetzt richtig. Five, 6, 5. Nicht 655. Leo, main landing runway 24, transition level 45, 210 degrees, 19 knots, variable between 180 and 240 degrees, visibility 10 kilometers or more, drizzle, 1,300 scattered, 1,600 broken, 1,900 broken, temperature 17, 2.15, QNH 1007 hectopascal, acknowledge information Romeo is first. Mission Romeo. This is Rotterdam information Romeo, main landing runway 24, transition level 45, 210 degrees, 19 knots, variable between 180 and 240 degrees, visibility 10 kilometers or more, drizzle, 1,300 scattered, 1,600 broken, 1,900 broken, temperature Scattered and 17, broken. 2.15, Temperature 17. 1007 hectopascal, 1007. acknowledge information Romeo. Information Romeo. Dann würde ich sagen, können wir hier nochmal Descent Winds uns holen. So, dann schauen wir hier mal rein. Wir kommen über Recken 3 Romeo wird erwartet. Da müssen wir gleich erstmal ein Auge in die Karten werfen. Forecast Uplink, lovely. So, Airports Rotterdam. Recken, da ist es. Hier ist das Recken DMI. Und dann geht's hier Recken Tenli, Flevo, Pampus. Da ist auch schon Langen. 13565. Pampus, Rako und dann Dovmu. Aber Runway 24 ist es eigentlich. Müssen wir gleich mal schauen. 13565. Ne, ach Quatsch, 134, das ist mir 6. Oh mein Gott. Identified climb flight level. Das ist noch sehr weit weg eigentlich. Alle Zulu Typhor. Nachher dann geht's über. Der ist mal gar keinen Sinn. Über Kacke oder was? Das ist aber irgendwie. Das leuchtet nicht so ganz ein. Dann geht's ja hier bis Dovmu und dann geht's ja hier wieder zurück und dann. Na, das macht ja keinen Sinn. Aber wir wählen das trotzdem erstmal aus.
Und ich muss mir natürlich mal melden beim Lotsen. Danke, good evening, Transavia 276, Victor Flight Level 360. Transavia 276 Victor office, radar, hello, right out of position. Transavia 276 Victor, actually I got a contact me, but I just realized that I tuned in the wrong frequency and I will contact the correct one right now. Ich war am falschen Tab, es ist immer noch, das war die Frequenz von Swiss Radar. Ich wusste doch 13565. God damn. Ja, jetzt ist, okay, jetzt hört man es auch ein bisschen deutlicher tatsächlich. Das war nämlich noch die Frequenz von Swiss. Perfekt. Lang, hallo, German Air Force 260, Level 330 inbound of Hamburg. German Air Force 260, Lang radar, hello, identified. And 260 requesting Level 510. German Air Force 260, approved, climb flight Level 510. Climb Level 510. Ja, dann kommt das hier, was eigentlich keinen Sinn macht. Ah, verdammt, wieder zu langsam. Aber wir lassen das erstmal so drin. Ich würde aber vorschlagen, dass wir Pampus but we were already sending Echo 250, so we are 260 now, easy to entry Juliet. Auf 5-0 machen. So. Lange good evening, Transavia 276 Victor Flight Level 360. Transavia 276 Victor, Lang radar, hello, identified. Perfekt. Ja, das wird dann mit Radar Vectors verbunden sein, weil das sonst aber keinen Sinn macht. Transavia 276 Victor maintaining 266 indicated. Transavia 276 Victor, advise able 280 knots. Transavia 276 Victor unable. Transavia 276 Victor, report maximum airspeed. Transavia 276 Victor, we're already at the maximum there. We can do 270 at maximum. Transavia 276 Victor, roger, speed 270 knots. Meter. Increasing, correction, increasing 270 indicated Transavia 276 Victor. Condor 8 Mike Lima, contact Amsterdam radar 124.880, bye bye. Condor 7 Echo, flight level 247 for flight level 25. Ganz langsam werden wir jetzt schneller. So, aber um da nochmal drauf zurückzukommen. Wir fliegen dann hier Recken. Tandy, Flavor at 70. If unable to comply, inform ATC immediately. Und dann Pampus. Und bei Pampus werden wir dann Vectors bis dann hier reinbekommen, weil das macht keinen Sinn, wenn wir Pampus dann hier Kako und dann Dorfmu und dann hier wieder zurück und dann hier wieder rein. Ne, also dann bis Dorfmu und dann aber wieder zurück über Kako, über denselben Wegpunkt nochmal. Das leuchtet nicht ein, deswegen werden das dann wahrscheinlich sowieso Vektoren werden. Abgesehen davon haben wir dann Romeo Sierra Victor 1109, final approach course 236, Romeo Delta 252 2000, at platform altitude. Transavia 276 Victor, when ready, descend flight level 260 to reach 260 at Recken. When ready, descend 260 level Recken, Transavia 276 Victor. .260 bei Recken ist doch relativ hoch eigentlich. Flavor 70, Pampus 50 habe ich jetzt genau eingetragen. Ja, das sieht aber sonst gut aus. Airport Elevation ist, ja, minus 15 below sea level. MSA
1,9 im Westen, 2,3 im Osten. Das ist ja alles sehr, sehr flach da in den Niederlanden. Das heißt, Terrain ist da kein Thema. Und dann ATB 2003 degrees. Glide bis 204 feet. Missed approach on track 236 degrees, Romeo Delta 214, 2000 feet. And form ATC at 214 left turn Dorfmu. Geradeaus 2000, links bis Dorfmu. Ja, caution circling approaches southeast of runway 0624. Descend now 350 Transavia 276 Victor. Guten Abend, Lufthansa 3 Alpha, Level 189er. 350 set. Lufthansa 3 Alpha, Langrada, hello, identified. Transavia 276 Victor, confirm clearance to be at 260 overhead reckon is still valid. Transavia 276 Victor, negative. Descent now, flight level 260, rate of descent 1,500 feet per minute or greater. Transavia 276 Victor, descending now 260 to correction 1,500 feet per minute or greater. MCP speed, vertical speed. Langenberg, good evening, walk speed 465 inbound, Batco, flight level 140. Walker 3465, Langrada, no identified. Genau, 204 Fuß sind gesetzt, beide Seiten. Was hatten wir hier? Circling approaches southeast of runway 0624 and extended center line are prohibited. Alles klar, das heißt nur im Norden circling, wenn überhaupt, werden wir sowieso nicht. Navigation in the initial and intermediate approach segment is primarily based on radar vectors provided by ATC. Hier steht das auch nochmal, perfekt. Given rate of given RD waypoints beyond the final approach fix are supplementary information. Was auch immer RD heißt, das weiß ich leider nicht. Naja, supplementary information ist auch mal schön. Dann haben wir hier noch den Platz an sich, Landebahn 24, 2199 Meter, doch sehr, sehr kurz. Aber ich würde trotzdem Flaps 30 machen, weil der Wind doch sehr stark ist und auch eben nicht direkt auf der Nase. Und dann mit einem höheren Auto-Brake-Setting, Auto-Brake 3 auf jeden Fall. Und dann schön früh aufsetzen und dann Manual Braking. Und dann am Ende Victor 3 wahrscheinlich, dann Victor Tür, Victor Rund dann rausgehen. Und dann geht's dann hier über Yankee geht's dann hier rein in die einzelnen Parking Bays. Genau. Cool. Ansonsten 110.9 und 236 degrees. Condor 72 Echo, proceed direct Osnabrück. No descent path after Tenley. Okay. Und Bomb 109. KLM 812, turn right heading 140. Ist im Standby Rotterdam 1104. Können wir nochmal tunen? Perfekt. Fix, a runway 24. Wir machen mal 5 und 10 Meilen. Genau, perfekt. Das werden wir hier nicht ab, das haut nicht hin. Oder Mr. Approach stimmt auch. Dorfmu 2000. Wunderbar.
Ryanair 9482, leaving my airspace, no further ATC, monitor Unicom 122, decimal 8, ciao. 123 decimal 8, goodbye. Ja, perfekt. Easy 213, choosing resume normal speed. Normal speed easy 213 Juliet. Walker 3465. Dann können wir mal rechnen. Das sind noch 300. Ja, wir machen mal nur 300 Kilo. Unicom for 12465, bye bye. Weil wir diesen großen Umweg ja nicht fliegen werden. Und die Fuel Calculation ist da jetzt natürlich based off. Aber wir könnten möglicherweise sonst auch diese komischen Abkürzungen oder diesen komischen Umweg einfach rauslöschen. KLM 812, proceed direct to Nomka. Dass wir Pampos bis Romeo Delta 203 machen. Dann sieht das nämlich so aus. Wir sind immer noch below, aber die Fuel Prediction sieht jetzt besser aus. Transavia 208, 500 Kilo. 270 knots. So. Check. Transavia 276 Victor, contact Amsterdam radar 124.880, bye bye. Amsterdam radar 124.880, Transavia 276 Victor, bye bye. Direct 10 lead. Tango, Echo, November, Lima, India. Danny. To hold, inbound course 288. Ach du Left Scheiße. hand turn, 1 minute left. Jetzt wird hier Hold at Tinville and course 288 for 1 minute, Scandinavian Baltic Airport. and Amsterdam, good evening, Transavia 276 Victor, maintaining 260. Transavia 276 Victor, hello, descend to flight level 140. Report ready to copy holding instruction. Descend to flight level 140 and go ahead, Transavia 276 Victor. Transavia 276 Victor, hold at 10 Lee. Inbound course 288. Left hand turn, 1 minute left. Hold overhead 10 Lee, 288 inbound, left turns 1 minute leg, Transavia 276 Victor. Alright. Transavia 6609er, report heading to Langen radar 135.65. Perfekt. Reporting heading to London. Dann gehen wir ins Holding at 10 Lee. Transavia 72 Foxtrot, after 288 left 1 minute leg. Execute. Da ist unser Holding jetzt drin in 10 Lee. Inbound Kurs 288 left turns 1 minute leg at 10 Lee. Best Speed 219er Knots. Dann werden wir jetzt erstmal die Geschwindigkeit reduzieren. Beziehungsweise noch geht's runter auf 140. Weil wir eigentlich Amsterdam, a very good evening. Scandinavian 4 so machen können und dann 219er. Best Speed, das ist die Minimum Clean Speed, also die Geschwindigkeit, die geringste Geschwindigkeit, die wir ohne Klappen fliegen können. Das ist sowieso grundsätzlich bei jedem Flugzeug die beste Holding Speed. Im Airbus wäre es die Green Dot. Flight level 200 and we are ready to copy holding Transavia 208, hold at 10 Lee. Left hand turn, 1 minute leg. Inbound course 288.
holding over 10Lee, left turn, inbound course 288, Transavia 288. So, da geht's jetzt ins Holding. Ich bin gespannt, wie lange wir hier sitzen. Hotel Oscar Mike, contact Langenräder 135. Fuel, das sind 500 Kilo, die wir da noch brauchen. Dann sind wir bei 3,8. Und 2,1 ist Alternate. Das heißt, wir sind bei 1,7. Das ist mehr als eine halbe Stunde. Transavia 90 Whiskey, contact Langenräder 135, decimal 650. Right. Transavia 72 Foxtrot, speed 250. Canadian 38 Echo, speed 250. 350, Canadian 38 Echo. KLM 75 Echo, speed 250. Speed 250, KLM 75 Echo. Amsterdam Radar, hello, EC213 Juliet, flight level 260. Ich bin noch lange kein Holding mehr geflogen, muss ich sagen. Ich meine, es ist mit FMC keine Kunst, es ist kein Hexenwerk. Aber ich brauche das lange nicht mehr. Aber klar, wenn man in solche Events reinfliegt und auch gerade bei kleineren Flughäfen, die eben nicht so viel Kapazität haben, dauert das natürlich dann nochmal etwas länger, wobei jetzt hier auch Amsterdam gut besucht ist, aber Rotterdam ist halt natürlich logischerweise auch voll. 288, left hand turn, 1 minute lag. Could you say again, slower EC213 Juliet? I will send fire check. Amsterdam, very good evening. Scandinavian 48 Delta, flight level 130, overhead ending. Scandinavian 48 Delta, climb to flight level 250. Climb flight level 250, Scandinavian 48 Delta. GSX 93 Golf, contact Amsterdam radar 125750. GSX 93 Golf, contact Amsterdam radar 125. So, erste Kurve. 12575, GSX 93 Golf, bye bye. Transavia 72 Foxtrot, contact triple approach, call sign only 121205. 1205 is call sign, Mermaid 103, climb to flight level 190. Flight level 190, Mermaid 103. Swiss 117 Echo, if you're on this, climb level 250. Climb flight level 250, 100 Echo. Scandinavian 38 Echo, report call sign only to triple approach 121205. What is your question here? Good afternoon, this is KLM 7 flight level 160. KLM 70 Alpha, hello, Reckon 2 Alpha arrival, runway 18 right. Reckon 2 Alpha arrival 18 right. Is there any possibility for flying cancel? No. Level change, arm MCP speed. Only to approach 121.205. 11205 with call sign KLM 705. Good afternoon. From the operator, we are on the just Lima, flight level 13. Papa India Sierra. The left hand circuit runway 23, clear to take off. The wind is 200 degrees 18 knots. Wir können sonst, genau, wenn ich den Wind gerade schon höre, kann man nochmal in die ATIS reinhören. To Pascal, acknowledge information Sierra. Delta flight level 200. 008, hello, score 1000. This is Rotterdam Information Sierra. Main landing runway 24. Transition level 45. 210 degrees. 18 knots. Variable between 180 and 240 degrees. Visibility 9 kilometers. Few clouds at 800. 1,300 broken. 1,600 overcast. Temperature 17. 2.15. QNH 1007 hectopascal. Acknowledge information Sierra first. K2 1018 knots, 1007. Weiß nicht, ob man hier, ob wir in Wolken sind, das ist gerade schwer zu erkennen. Wegen NTIs bin ich gerade am Überlegen. Deswegen habe ich gerade mal Landing Lights angemacht, aber man erkennt nichts.
3165, contact Langenradar 135, decimal 650. Scandinavian 48 Delta, Mach Unicom, goodbye. Monitor Unicom, Scandinavian 48 Delta, bye. Kilo 008, direct to Artip and then to Schiphol, runway 18 right. Artip, Sierra Papa Lima 18 right, Kilo 008. Transavia 208, descend to flight level 180. Der geht auf 180, wir dürfen schon runter auf 140. Transavia 276 Victor, expedite descend to flight level 140 due to traffic joining the hold above. We expedite 140 Transavia 276 Victor. Thank you. Switch 117 Echo, contact Brussels Control 129.575. 129.575. Monitoring. KLM 70 Alpha, after RTF direct Sierra Papa Lima. After RTF direct. 2000 feet. 70 Alpha. Transavia 208, descent level 160. Mir schon klar, dass das Flugzeug nicht reduzieren wird. Aber ich will sowieso erst die Höhe erreichen und dann können wir reduzieren. Copy, identifying your front of the 969. Condor 48 Sierra, direct Papa Alpha Mike. Alte Choir. Radar, very good evening. Lufthansa 60 Mike, climbing flight level 130, now passing flight level 880. Lufthansa 60 Mike, climbing flight level 250. Climbing flight level 250, Lufthansa 60 Mike. Der hier zum Beispiel, der ist über uns. Altitude Hold. Mermaid 103, direct Whiskey Yankee Papa. Direct Whiskey Yankee Papa, Mermaid 103. Papa India Sierra, runway 23, clear touch and go. Winds 200 degrees, 18 knots, and thereafter, left turn, uniform departure. Clear touch and go, runway 23, and after left turn, uniform departure from the operation. EC213 Juliet, descend to flight level 200. MSFS level 200, EC213 Juliet. Condor 48 Sierra, contact triple approach, with call sign only, 121, decimal 205. Jet time 9 to Lima, Monaco Unicom, goodbye. Unicom, jet time 9 to Lima, fine avond nog. KLM 70 Alpha calling also. Eten, requesting direct RTIP, KLM 70 Alpha. KLM 70 Alpha, direct RTIP, and after RTIP Sierra Papa Lima, descent now level 70. Descending from 70, directing RTIP, and after RTIP Sierra Papa Lima, KLM 70 Alpha. EC213 Juliet, descend to flight level. Ich bin gespannt, wann wir hier rauskommen. Descent flight level 1, EC213 Juliet. Eine Runde haben wir. Zweite Runde kommt gleich vermutlich auch. Amsterdam Graven, Transavia 61 Bravo out of 100 Arnhem 3 Bravo. Transavia 61 Bravo, climb to flight level 250. 250, 61 Bravo. Naja, wir können jetzt hier sowieso nur abwarten. Traffic 1000 above. Der macht einen Teardrop Entry, so wie das aussieht. Ryanair 41 Hotel Echo, contact Langenradar 135, decimal 650. 135, 650, Ryanair 41 Hotel Echo, bye bye. Aber echt so wild, dass sie erstmal auf der falschen Frequenz war. So, wir haben jetzt noch 4 Tonnen drin. 2,1 unser Alternate, das heißt
1,9 haben wir jetzt noch und 400 brauchen wir noch bis Rotterdam. Das heißt 1,5 haben wir jetzt noch Puffer im Prinzip. Dann natürlich ohne Missed Approach in Rotterdam. Das heißt, wir haben da vielleicht noch so eine Tonne, 900 Kilo. 276 Victor, proceed direct to Flevo. Proceed direct to Flevo, Transavia 276 Victor. Mermaid 103, contact Langenradar. Flevo Elnaf. 119.110. MC Speed, Wien auf Alt. Mermaid 103, actually stand by shortly on this frequency. Jetzt acceleraten wir wieder. Amsterdam, goedenavond. Beauty 768 inbound Rekken, passing flight 280 for 260. Das ist aber auch ganz normal. Are you ready to copy non-standard? Eine Runde haben wir geschafft. Roger, Rekken 3 Romeo arrival for runway 24 and I believe it is 10 lead 288 left hand 1 minute. Yeah, very good. Descent level 200. Standing flight of 200, Beauty 17. Hey, Beauty 1. Mermaid 103, Okay, vielleicht war das ein bisschen unnötig, so hoch zu gehen. Dat is een goeie. Ja, ich hätte 250 hätte gereicht auf jeden Zou Fall. ongeveer koersje 140 moeten zijn. Dus controleer dat nog even en dan contact Langen 119 Naja, egal, jetzt sowieso zu spät. En KLM 008, request lower. KLM 008, descent level 100. 100, okay. Ryder, hello, Lufthansa 4 Alpha Golf, flight level 130. Lufthansa 4 Alpha Golf, climb level 150. Climbing 150, Lufthansa 4 Alpha Golf. Simulation 40 Foxtrot, descent to flight level 140, expect to leave the hold in 5 minutes. Descent flight level 140, expect to leave in 5 minutes, getting involved in Park 1. Amsterdam, hello, Hotel Theatre November Sierra Alpha, climb flight level 160 direct to Aircom. Hotel Zulu November Sierra Alpha, hello, identify. Climb to flight level 240. Und Descent hätte ich gern noch. Transavia 276 Victor further Descent. Transavia 276 Victor, cancel the level 6 at Flevo, descend to flight level 70, and after Flevo, direct Papa Alpha Mike. Descent level 70 and after Flavor direct Papa Alpha Mike, Transavia 276 Victor. KLM 70 Alpha, report call sign only, 2 step on approach, 121 205. Flavor Papa Alpha Mike, das ist schon drin. Transavia 208, descend to flight level 150, expect to leave the hold in 10 minutes. Okay, sieht nicht so aus, als wären wir aktuell in Wolken. Descent 60 by Mike, contact Langenradar 135, 650. Langenradar on 135, 650. Da liegt Amsterdam. And have a nice evening. Bye-bye. Amsterdam, good evening, Magnetic Center, total passing 190 for 200 inbound directed. Ryanair 69 Papa Hotel, climb to flight level 240. Climb 240, Magnetic Center, Papa Hotel, requesting flight level 380 with final level if possible. Roger, expect further climb in 10 minutes. That's copy. Amsterdam Center, good evening, KLM 347 with you, flight level 10 inbound influx. KLM 347, climb to flight level 250. Der Headwind spielt uns ja natürlich gerade in die Karten. 250, direct Arnhem, KLM 3476. Lufthansa 4 Alpha Golf, climb to flight level 250. Flight level 250 for Lufthansa 4 Alpha Golf. Transavia 276 Victor, contact Schiphol approach, 121, decimal 205, call penalty. Schiphol approach 121 decimal 205 course only, Transavia 276 Victor. EV 213 Juliet, descend to flight level 160, expect to leave the hold at minute 12. Descent of level 160 and expect to leave hold. Hello, identified, climb flight level 130. Climb 130, if you're ready to go.
basketball approach, Transavia 276 Victor. Transavia 276 Victor, hello, we'll call you back shortly. Ja, through 10, deswegen hier natürlich alles Kilo, angemacht. left heading 350. Das können wir auch schon mal anmachen. Canadian 3 Deco, level established. Canadian 3 Deco, contact tower 119.230, bye. 9823 is Canadian 3 Deco. KLM 70 Alpha, turn right heading 280. Wir haben natürlich auch immer noch diesen Knick hier drin. KLM 75 Echo, turn left heading 210, cleared ILS approach, runway 183. Den hier. Left 210, cleared ILS, 183, KLM 75 Echo. Transavia 276 Victor, information Sierra, vectors for the ILS Zulu approach at Rotterdam for runway 24. Turn left heading 240. Left turn heading 240, vectors ILS Zulu 24. We've got Sierra Transavia 276 Victor. Distance 90 kilo, turn right heading 150, cleared ILS approach, runway 183. Wenn wir Beam Campus sind, dann werde ich ihn direkt machen. Check. Amber 308, contact Amsterdam 124.880, bye. 124.880, thank you, bye. KM 70 Alpha, right heading 290 now. Dann können wir hier schon mal die Frequenzen wechseln. Wir brauchen Romeo Sierra Victor, alte Choir. SP220. KLM 75 Echo, contact tower 119.230, goodbye. 10923, KLM 75 Echo, goodbye. Transavia 276 Victor, descent flight level 45. Descent level 45, 276 Victor. 45 is set, retard MCP speed. KLM 008, hello, information call, vectors ILS approach runway 183 right, descent flight level 45. Zu sehen ist noch nichts bisher. With Golf, the 180 right, descending 45, KLM 008. KLM 70 Alpha, speed 220. Good evening, KLM 6 Echo Mike 50. KLM 6 Echo Mike, hello, identified, climb flight level 130. Shuttle departure, address for 9 Alpha, climbing 2700, landing to Echo departure. Adria 49 Alpha, hello, identified. Ja, so viel sehen tun wir nicht. So viel sehen tut man nicht. KLM 5 Delta Alpha Mike, speed 220 knots. 220 already, KLM 5 Delta Alpha Mike. Distance 90 kilo, contact tower 119.230, KLM goodbye. 5 Delta Alpha Mike ist auch wildes Kurs an. Okay, wir können ruhig einen Direct machen. Transavia 276 Victor, contact Rotterdam approach 122.990, goodbye. Approach 122.990 Transavia 276 Victor, bye bye. Flight level 50. Checked. Rotterdam, good evening, Transavia 276 Victor, passing 52, descending 45, information Sierra. First Transavia 85 Hotel, turn left heading 260. Left heading 260, Transavia Hotel. Siberian 2028, reduce 160, maintain until 4. Reduce 160, maintain 4, 2028, correct, contact 118.205. It's the, correction, 118.205 tower. Towers on standby. MSP speed out acquire, speed 220, traffic above. Transavia 276 Victor, hello, vectors ILS 24.
276 Victor. Thanks for control, bye. Bye. Transavia 85 Hotel, cleared ILS close to way 24. Cleared ILS 24, Transavia 85 Hotel. Warum immer die hier so farbig sind, teilweise. Crusher, hello again, 95 kilo. Das weiß ich nicht. 3000. From Kilo Alpha, squawk mode Charlie. From Kilo Alpha identified, climb to flight level 50. Climb maintain flight level 50, challenge 5 Kilo Alpha. Ja, descent checklist, pressurization, landing altitude is 0. Recall is checked, auto brake Contact 481 Bravo, Roger. 3, landing data, VRAF flaps 30, 145 per minimum, 204 feet, approach briefing completed. Descent checklist complete. Haben wir noch gar nicht gelesen, ist mir gerade so aufgefallen. Next up, approach checklist. Transavia 276 Victor, report your indicated airspeed. 276 Victor, maintaining 221 knots. Transavia 27 Victor, roger, maintain 220 for now. 220, Transavia 276 Victor. Condor 4H Sierra, reduce to final approach speed, contact tower 118205. Atwit ist das. Contact 481 Bravo, contact Amsterdam radar 125.750 good day. Romeo Sierra Victor identified my side, first off the side as well. Transavia 276 Victor, descend to 3000 feet, QNH 1007. Descend 3000 feet, 1007, Transavia 276 Victor. November Kilo Alpha, contact Schiphol approach 121.205. 1007, passing 4300 feet now, approach checklist, altimeter is 1007. 2125, transfer Kilo Alpha. Ja, pretty much bang on the localizer hier tatsächlich. Und unterm Gleit, das ist gut. Dann machen wir jetzt hier Atwit. Checked. Transavia 85 approach, speed 160 until formal final contact tower 118.205. Transavia 85 Hotel, speed 160 until formal final contact tower 118.205. 160 knots until for my final and tower 118.205. Transavia 85 Hotel. Sehen tue ich jetzt noch nichts. Challenger 95 Kilo Alpha, flight level 50. You're still with the Rotterdam approach. Please contact 121.205. No, apologies. See ya. No worries. MSP speed, I'll acquire. Transavia 276 Victor, speed 180. Reducing speed 180, Transavia 276 Victor. Flaps 1. Rotterdam approach, Transavia 96 Victor. Flaps 5. Goeiedag, 96 Hotel, heading 055, radar vectors, ILS 24. Speed 180. Flight level 45. Heading 055 and expect the radar vectors to be ILS 24. And this is the flight level 45. Transavia 96 Hotel. 96 Hotel, correct. Reduce 180 knots. Reduce 180 knots. Transavia 96 Hotel. So, jetzt sind wir schon durch den Localizer.
Yoda 41 Charlie, hello, climb to flight level 5 signal. Immer noch nicht viel zu sehen. Transavia 6432, direct to Caco, level 60 information, Tango. Transavia 6432, hello, radar vectors ILS 24, heading 060. Vectors for ILS runway 24, now heading 060, Transavia 6432. 6432, descend to flight level 45, speed 180. Flight level 45, speed 180 knots, Transavia 6432. Ich bin gespannt, ob bei uns gleich nochmal was kommt. Ich hoffe es natürlich. Transavia 276 Victor, descend 2000 feet, turn left heading 230, cleared ILS 24. Descend 2000 feet, left turn 230. We're cleared ILS 24, Transavia 276 Victor. Yoda 41 Charlie, contact Schiphol approach. 2000 sets, retard MCP speed, heading 230. And we're cleared approach. Approach mode is armed, Warlock glide slope is armed. Transavia 96 Hotel, descend 2000 feet, QNH 1007. Descend 2000 feet, QNH 1007, Transavia 96 Hotel. Transavia 32 Alpha, hello, information Tango, radar vectors ILS 24. Warlock capture. Runway heading 236. Goedenavond, Transavia 5 Alpha, with you at 2000. Transavia 5 Alpha, hello, climb to flight level 50. 50, Transavia 5 Alpha. 2500. 32 Alpha for now, affirm. Checked. The radio altimeter. Ja, Flaps haben wir wie gesagt schon gefahren. Sind schon bei Flaps 5. Next up is gear down Flaps 15. By 5 miles. Transavia 96 Hotel, left turn 330. Left turn 330, Transavia 96 Hotel. Alte Choir. Transavia 6432, left by 10. Left by 10, 050, Transavia 6432. Transavia 32 Alpha, left 040. Ja, alte Choir. Transavia 5 Alpha, maintain flight Alt level hold. 50. Contact Amsterdam 125.750. Ja, die Sicht ist mies, der Wind ist immer noch sehr, sehr stark. Auch auf 2000 noch mit 44 Knoten fetzt er hier lang. Approach Lights in Sight. Da hinten sieht man sie. Transavia 32 Alpha, turn right again, heading 070. Glide slope alive. Transavia 906 Hotel, left turn 270, cleared ILS 24. So left turn 270, cleared ILS approach traffic 24, Transavia 96 Hotel. Transavia 6432, turn left heading 340. Left heading 340, Transavia 6432. Transavia 276 Victor, dose speed 160 until 4 miles final, contact tower 118.205. Reducing 160 until 4 miles, contacting tower 118.205, Transavia 276 Victor. Bye bye. Bye bye. Correction. Gear down, flaps 15. Roger, komt mij goed uit.
Ja, dat krijg je nog binnen. 160 until 4. Tower, good evening. Transavia 276 Victor, runway 24, 160 knots until 4. Transavia 276 Victor, hello. One aircraft will depart in front, your number 1, continue approach. Continue, copy the traffic. Transavia 276 Victor. Yellow 112, call approach, 122.990, goodbye. Call approach 122.9. Ja, wir haben alles in Sicht. 122.990. Warten jetzt noch auf 4 Meilen. Und dann reducen wir auf 150. Transavia 85 Hotel. As far as I can see, Bravo 2 is not vacated right now. On flaps 30. Let me see, indeed, somebody just The connected final on approach it. speed. Well, actually, you can take Charlie 1 to the left, that's fine for me as well. So at the end to the left. Charlie 1 and to the left. Thank you very much, Transavia 85 Hotel. Für meine Yeah, Ruderpedale. officially you will park the other way around, but it's no problem to me. Okay, thank you very much for this. Right, and a checklist. Engine start switch is continuous. Speed brake is armed. Letting it down. Flaps 30. Green light. Transavia 071, delivery is still online, I hope. 1,000. Indeed. Stabilized. Walker 1952, cleared for takeoff 24 to wind 21019. Traffic is clear for takeoff. Da sehe ich Licht, was sich bewegt. Not yet cleared. Slightly high, correcting. Not yet. 1902, hello. Taxi to holding point Victor 6, runway 24, by Juliet, November, Victor. Taxi holding Runway. point Victor 6, runway 24, by Juliet, November, and Victor. Minimums. Rotterdam Tower, Transavia 96 Hotel, ILS 72. 50, 40, 30. Transavia 276 Victor, Finland 24. Finland runway 24, Transavia 96 Hotel. That was not for you, sir. It was 96 Hotel, you are now number 1, continue approach, 1 aircraft in another. Ja. Oh, For 1952, call approach 122.990. Traffic. Transavia 276 Victor is now going around. Flaps 5. Yeah, copy. Follow the mid. Steadamus 276 Victor. Alt acquire. Ein bisschen nicht durch die Höhe durch. So. Flaps 1. Und flaps up. 276 Victor, climb up to 3000 feet, left heading 080. Climb 3000 feet, left turn 080. Transavia 276 Victor. Transavia 96 Hotel, clear land 24, the wind 21019. Finland runway 24, Transavia 96 Hotel. 080. 276 Victor, call approach 3000. 122.990. Level change. Nimm Speed to 20 am besten. Das reicht vollkommen. Transavia 276 Victor, tower. 276 Victor, go ahead. Please contact Rotterdam approach 122.990. Back to approach 122.990. 276 Victor, see you later. Later. Auf Fliegen und Regen gleichzeitig und auf Frequenzenwechsel. Nicht so einfach. Transavia 208 for the time being, maintain 250 knots.
And approach Transavia 276 Victor back with you heading 080 3000. Transavia 276 Victor, welcome back. Turn left heading 060. Radar vectors ILS 24. Further left turn 060 vectors 24 Transavia 276 Victor. Transavia 276 Victor, maintain speed 200. Reducing speed 200 Transavia 276 Victor. Ups. Ja, dafür brauchen wir wieder Flaps 1. Transavia 32 Alpha. Commands after takeoff checklist. Cleared ILS 24. Engine bleeds on, packs auto, landing up and off, flaps, ja, now 1 again, green light. Autobrake können wir natürlich so lassen, wir fliegen ja natürlich nochmal an. So, das können wir auch alles nochmal auswählen. Alles Zulu 06. Mit Flaps 30. Bei 300 Kilo können wir nochmal abziehen, da sind wir bei 61.8. Wir werden einfach leichter hier. 144, Final Approach Speed, der Rest kann so bleiben. 32 Alpha taken. Do I have any speed restriction? Ich war so richtig vertieft gerade in den Approach. Someone was screaming in my ear. Und Do I have any speed 100 Fuß über Grund habe ich dann so gecheckt, dass wir eigentlich noch gar keine Landefreigabe erhalten haben. Und dann habe ich gedrückt, Toga. 180. Und in dem Moment kam der Lotse und wollte Landefreigabe erteilen. Aber da war es natürlich schon längst zu spät. Ich hätte halt schon aufgesetzt, ohne dass die Freigabe ausgesprochen wurde. Und das wäre im Real Life und eigentlich auch auf VATSIM illegal. Von daher war das die richtige Entscheidung. London 8205. 118205, good evening, Bolt Seaport, bye bye. Bye bye. Transavia 276 Victor, left heading 035. Left turn 035, Transavia 276 Victor. Approach, good evening, Golf Bravo 105. Jetzt scheint auch nicht mehr so viel hier im Approach zu Golf sein. Bravo 105, good evening, right 080, radar vectors ILS 24. Right, 080, radio vectors for 024, Golf Bravo 104, 5. Actually 105, my mistake, heading 050, please, reduce speed 180. 050, speed 180, for Golf Bravo 105. Transavia 108, turn left heading 210. Left 210 for Transavia 208. Approach, good evening, KLM 6374 at Dann drehen wir halt noch eine Runde, wie den Eintag in Köln. So, was hatten wir heute? Miss Approach, ein Holding. KLM 6374, hello, information Tango, Wild. radar vectors ILS 24, fly heading 080. So ein crazy Flug hatte ich auch lange nicht mehr. Fuel sieht noch gut aus, wir haben noch 3 drin, 900 Kilo bis Alternate Fuel. 276 Victor, turn left heading 270, reduce speed 180 knots. Left turn heading 270, reduce 180 knots, Transavia 276 Victor. Golf Bravo 105, descent 2000 feet, QNH 1007. Reducing Flaps 5 oder erstmal Flaps 2 maybe? Ja, okay, Flaps 2 reicht dann ja auch schon. Transavia 208, speed 180 knots. 181 können wir machen, der eine Knoten ist nicht wirklich wichtig. KLM 6374, descent to flight level 45. flight level 45 for KLM 6374. Transavia 32 Alpha, speed 160 until 4 miles final, tower 118205. 160 not just 4 miles, and No. tower 18205. Jetzt haben wir auch schon wieder Base to Final, das geht auch relativ schnell hier. 276 Victor, descent 2000 feet, cleared ILS 24. Descent 2000 and we're cleared ILS 24, Transavia 276 Victor. Golf Bravo 105, Retard and speed, turn wir left können eigentlich heading auch Vertical Speed machen. 360 for Golf Bravo 1. Minus 600.
Reicht auch. KLM correction 6. We're cleared approach. Approach mode is armed. Glide slope is already alive. Localizer not just yet. Rotterdam approach good. Wing American 16 pit 4 with you 6000 direct echo. We got Tango. American 1654, hello, Tango correct. Continue present. Volo capture. Vectors ILS 24. That's a heading vectors ILS 24, American 16 pit 4. Runway heading 236 degrees is set. Golf Bravo 105, please. Runway in left sight. turn heading 270. 2500. That checks. That was unreadable. Yeah, approach checklist normal, altimeter is 1007, 2440 feet passing now. Niner 102, climb flight level 50. Das sieht gut aus. C213 Juliet. C213 Juliet, hello, radar vectors ILS 24. That's 24 is C213 Juliet. Niner 102, contact Schiphol approach, 121.205. Niner 102, contact Schiphol approach, 121.205. Da ist Traffic departing. Turn left heading 260. Glaube ich, wie das aussieht. KLM Alt acquire. 674, turn left heading 010. Left heading 010, KLM 6374. American 1654, speed 180 knots. Speed 180, American 1664. Transavia 208, turn right heading 350. Transavia 208 ist auch immer noch da. Das ist doch nice. Transavia 276 Victor, speed 160 until 4 miles final. Contact tower 118.205. 118.205, reducing 160 until 4. Transavia 276 Victor. Bye bye. Bye bye. Transavia 208 speed. Transavia 071, call approach. Ja, das ist Gear Down. Flaps 15 dann für 160. And tower hello again, 276 Victor, runway 24, 160 knots until 4. Transavia 276 Lights of Victor, capture. hello to you. Continue Let's approach 2000. Number 1 now, there will be one aircraft departing in front. Transavia 276 Victor. Transavia 228, nein, no worries. So. Thank you. Jan, hallo. Kannst du bitte mal mit der Tüfler Robinson Gerbe Hannover fliegen? Es ist relativ langer Flug. Wenn ich Zeit finde, kann ich das bestimmt irgendwann mal machen. In naher Zukunft kann ich dir allerdings sagen, wird das leider nichts. Alpha via Yankee, stand Bravo. 160 to 4, we've got 4.4 miles. Transavia 32 Bravo, correction 328, sorry, it looked like a Bravo. Flaps to me. 30. The wind, 210 On final approach 149er. Transavia 328, clear for takeoff from 24, ciao. So, er ist jetzt clear for takeoff. Landing checklist, engine start, switches continuous, speed brake is armed. Landing gears down, flaps 30, green lights. Das sieht gut aus, not yet clear to land. Stabilized, checklist complete, not yet clear to land. Ah, super. Sollte eigentlich nicht kommen, diese Warnung. Transavia 276 Victor, clear to land 24, the wind 21019. Clear to land 24, Transavia 276 Victor. Now we're clear to land. Rotterdam approach 12.990. Checklist complete, clear to land, stabilized. 990, thank you for the ATC, bye. Quadrado, Gude, Emil, lang nicht miteinander gesprochen, wir haben uns lange nicht mehr gehört. Cleared,
Slightly high, correcting. Plus 100. Runway. Minimums. Land. Speed is high. 50, 40, 30, 20, 10. Speed break up. Reverse normal. Brakes off. Und Manual Braking natürlich. 76 Victor, taxi to stand Alpha 3 by Yankee. Alpha 3 by Yankee, 276 Victor. Canadian 455, the wind 21019 knots, runway 24, clear for takeoff. Cans reverse. Schöne Sache, vielen Dank. Ja, ich muss mal wieder vorbeikommen, das stimmt natürlich. Not gonna lie. So Leute, willkommen am Flughafen von Rotterdam. War jetzt nicht butterly smooth, aber bei dem Wind doch im Rahmen. Junge, was ist denn da? Warum steht hier Qatar 78? Naja. APU, Propheat geht aus. Flaps Retract Ball ist disarmed. Alt off bitte. Das kann weg. Schönen Abend wünsche ich dir natürlich auch. Plus 100 feet there. So, Alpha 3 geht's jetzt für uns. Es geht jetzt hier natürlich Victor und dann Quatsch, hier natürlich, hier Victor und dann Yankee Alpha bis Alpha 3 hier vorne direkt. Ja, das ist der Stand hier. Ich habe kein wie heißt es? GSX Profile habe ich gar nicht installiert hier für Rotterdam. Naja. Das ist übrigens keine Payware und auch keine Freeware, wobei doch eigentlich ist eine Freeware. Es ist hier die Rotterdam-Szenerie aus dem ein Update, wie heißen diese Updates, die immer regelmäßig kommen, wo irgendwelche Länder geupdatet werden. Und da ist, also es ist von Asobo diese Szenerie, die ist so im Spiel mit implementiert. Vega 74, hello to you. So, Alpha 3 direkt hier vorne. Text halt auf. Vega 74 is correct, start of cruise, QNH 1007. Rotterdam Tower, good evening, Transavia to the right on Island 24. Transavia 208, hello to you, number 2, number 1, short final. Das ist kein Marshall aus GSX, das ist irgendwie von dieser Szenerie oder so, das ist eigentlich echt ganz geil gemacht. Was ist Echo Golf Papa Hotel? Das ist Edinburgh. Die mehr oder weniger Hauptstadt Schottlands. So, Brake set. APU ist on the bus, 2 blue, 1 red, engines off. Dann gehen das hier aus, das hier geht aus. Das geht an, das geht open, das geht auf. Auf N2 müssen wir jetzt noch kurz warten, dass wir hier unter 20% sind. Da kann auch das Beacon ausgemacht werden, was jetzt der Fall ist.
Beziehungsweise Anti-Collision, ich bin schon so im Airbus-Game drin. Hilfe, Anti-Collision natürlich. Das kann alles so bleiben. We are welcome, was sonst noch anmachen. Cool, dann haben wir's. 2000 Standby. Trim eigentlich noch auf 4 Units zurückdrehen. Ohne Flaps dauert das alles natürlich ein bisschen länger. 4 Units, dann können wir Deboarding eigentlich requesten. Good evening, KLM 6374 on the ILS 5.8 DME. KLM 6374, hello to you, number 3, continue approach, expect to let you in. Okay, well, KLM 6374. Also das verstehe ich ehrlich nicht. Aber naja. So mehr oder weniger auf der Stopbar. Der ist jetzt auch weg, der Marshaller. Ja. Ja, cool. Was ist Paris, Hannover und Frankfurt? Was meinst du damit? Das sind Städte in Europa, oder was meinst du? Okay, dann disconnecte ich mich einmal von VATSIM. Wir schauen nochmal eben bei Volanta rein. Jetzt war doch echt ein sehr wilder Flug. Hier nochmal ein Holding gemacht und dann hier nochmal Missed Approach auch nochmal. Heute war alles dabei, ja, minus 388. Ja, wie gesagt, es war nicht das sanfteste, aber ich meine bei dem Wetter und bei der Landebahnlänge, vor allem 2199 Meter, mit natürlich Displaced Threshold, das heißt effektive Landedistanz nochmal um so 50 Meter oder so reduziert, ist es natürlich wichtig oder umso wichtiger, dass man natürlich auch pünktlich aufsetzt, was hier natürlich auch der Fall war. Und ja, ich bin zufrieden noch. Insgesamt bin ich doch sehr zufrieden. Es war mehr oder weniger mittig. Auf der Centerline, auf dem Marker, so wie sich das gehört. Was für ICAO? Hannover ist Echo Delta Delta Victor. Frankfurt ist Echo Delta Delta Foxtrot und Paris hast du entweder Lima Foxtrot Papa Golf für Charles de Gaulle oder Lima Foxtrot Papa Oscar für Paris Orly. Genau, Afran hat da schon die entsprechenden Codes reingeschickt. Ja, da steigen die Leute aus, der Bus ist angekommen, auch wenn er da etwas unpraktisch hinter der Lampe geparkt hat. An sich hat es mir heute mega Spaß gemacht, ich hoffe natürlich euch auch. Wenn ja, lasst gerne ein Like da, lasst gerne ein Abo da, ich würde mich natürlich wie immer riesig freuen und ansonsten wünsche ich euch jetzt noch einen angenehmen restlichen Dienstag und natürlich hoffentlich bis zum nächsten Mal.